Hallo zusammen, moin! Willkommen zum nächsten Video. Und dieses Video ist ein Rezeptvideo. Und zwar machen wir mit dem Barista von Nespresso einen sogenannten Iced Frappé zusammen. Das passt natürlich sehr gut zum Sommer, der aktuell noch draußen vorherrscht. Aber wenn man es gerne mag, kann man das eigentlich jederzeit trinken, finde ich. Zu dem Gerät an sich werde ich jetzt hier nicht so viel erzählen, weil es eben ein Rezeptvideo sein soll. Was ich wichtig finde ist, ich hatte bei Iced Frappé wirklich so ein Frappé erwartet wie bei Starbucks oder Espresso House oder ähnlichen Coffeeshops. Es ist halt eine andere Konsistenz bei diesem Getränk, aber trotzdem sehr lecker. So, dann will ich euch einmal zeigen, was wir alles brauchen für das Getränk und wie wir es vor allen Dingen zubereiten. So, wir brauchen eine Kapsel Vanillio, da haben wir ein bisschen Geschmack in dem Frappé. Eventuell, wenn man möchte, 1 bis 2 Stangen von diesem Zucker, das sind dann 8 Gramm. Dann Eiswürfel, da werde ich 4 nehmen, so halbgroße. Und wir brauchen natürlich auch noch Milch, am besten gekühlt aus dem Kühlschrank. Und das war's dann eigentlich schon an Zutaten. Wenn man möchte, kann man noch Sirup natürlich dazu tun, dann hat man noch mehr Geschmack. Oder eine andere Sorte des Kaffees nehmen. Das ist ja euch überlassen. So, dann füllen wir erstmal die Milch ein, und zwar bis zur Mindestfüllmenge. Hier ist eine Markierung drin, sieht man jetzt nicht so gut wahrscheinlich, aber bis dahin brauchen wir Milch. Dann als nächstes die Eiswürfel. Jetzt, wenn ihr wollt, den Zucker. Und nun brauchen wir einen Kaffee hiervon und bereiten ihn direkt hier rein zu. Ihr braucht jetzt den Deckel, einmal oben drauf. Falls noch nicht geschehen, müsst ihr das Rezept hier einmal auswählen. Kann man hier mit den Pfeiltasten machen. Iced Frappé und dann geht's los. Das sieht doch lecker aus. So sieht jetzt das fertige Getränk aus. Oben schön schaumig, unten ist es halt ein bisschen flüssiger. Das ist eine andere Konsistenz als die Frappuccinos oder Frappés bei den bekannten Coffeeshops. Aber wie gesagt, trotzdem sehr lecker. Schön erfrischend im Sommer. Das war mein abgewandeltes Rezept von dem Iced Frappé mit Hilfe des Baristas von Nespresso. Und dann wünsche ich viel Spaß beim Nachmachen und Genießen. Einen schönen Tag. Bis dann.